Hallo, da ist Vatalio und willkommen zu einer weiteren Folge Shadow of the Colossus. Die remasterte Version, genau, auf der PS4. Okay, zwei von, weiss nicht, wie vielen haben wir. Jetzt geht's zum nächsten, der schlummernde Riese oder so hat es geheißen. Schauen wir doch mal. Ich glaube, im Smash habe ich das mal gesagt. Ich weiß auch nicht, ob ich es im Shadow of the Colossus auch schon gesagt habe. Falls ihr das hört, das ist ein uraltes Telefon, das so chattert. Ich liebe es. Extrem. Vor allem gerade in den Zeiten, wo man so gemütlich irgendwie draussen auf dem Bänkchen hockt und dann chattert es einfach. Ja, das ist nicht so angenehm. Gehen wir doch mal schnell, bevor wir losgehen, zu dem Gebetsstein. Oh, okay. Ich weiss langsam, wieso das Ross aggro heisst. Hui! Tada! Ist es echt möglich, dass wir nie mehr Leben bekommen? Also, ja klar, ich spiele es auf einfach. Ja, könnte auch sein. Okay, Schwertli, wo müssen wir her? Dort. Ich weiss haargenau, wo. Und wieder mal habe ich so Freude an der Landschaft, an der Aussicht, an einfach, wie schön dass das Spiel gemacht ist, ja. Okay. Was ist das Schwertli? Ist ja eigentlich unser GPS. Moment. Moment, Moment, da ist kein Weg. Jetzt muss ich wahrscheinlich hier. Bin ich da nicht schon vorher? Nein, vorher bin ich unten durch, in der letzten Folge. Jetzt muss ich auch hier oben durch. Ich sehe das ungefähr richtig. Nein. Oder? Warte. Du anhalten, Rössli. Du anhalten. Ich muss dort hin. Aber dort unten. Dann muss ich gleich wieder dort rüber. Dort runter und dann dort hinten durch und dann rüber schwimmen, oder wie? Jetzt eigentlich kann ich die andere Richtung drehen, es war ein bisschen safer gewesen. Also gehen wir schauen. Okay, mal schauen, ob ich jetzt besser da rüberkomme. Ja, okay, gesagt. Aber einfach die Bilder hier so mit dem Ross über die Steinbrücke hier. Das sieht schon mega schön aus. So, jetzt halten wir doch hier noch schnell an, bevor wir. Es war ja dort unten gewesen, genau. Also, ich habe das Gefühl, falls er kann schwimmen, müssen wir wirklich hier runter, neben dem, einfach am Strand entlang, dort, wo man noch so knapp durchs Ufer kommt und dann rüber schwimmen. Let's see, ob das der Fall ist. Ich versuche jetzt, dass man in dieser Folge nicht so unnötig irgendwo versuchen herzukommen, wo man offensichtlich nicht sollte herkommen, so wie in der letzten Folge. Ah, jetzt kommen wir wieder zu den drei Zacken, die drei Zacke, Zicken. Wahrscheinlich drei Zacke. Ist auch die Mehrzahl. Oh nein, da ist es schon mega verwachsen für eigentlich. Ja, okay, wir wissen ja nicht, wie lange dass wir von dem schwarzen Zeugs-Schleim-Dings da sind gefressen worden. Ja, es ist halt die Frage, kann er schwimmen? Das sehen wir jetzt gleich. Los! Schwimm! Schwimm! Okay, Agro kann nicht schwimmen. Was ist mit mir? Ich glaube es schon. Was? Okay. Also irgendwie muss man ja dort rüberkommen. Das sieht jetzt gleich schon wieder so wie letztes Mal. Ah, dort hat es Steine im Wasser. Vielleicht kann man über die jumpen. Das hat mich doch dort hingeleitet irgendwie. Bin ich jetzt komplett falsch? Okay, es ist hier jetzt mit der Mauer, okay. Also ja, ich bin falsch. Vielleicht. Ich bin falsch. Aber es hat mir schon komisch gedacht, warum das da am gleichen Ort sein sollte. Aber ich habe das Gefühl, wenn wir jetzt dort wieder den Weg zurückgehen, wo wir vorhin sind runtergekommen, dort raufgehen, dann dort bei dieser Weggabelung, wo wir runter sind, dass wir dort einfach den Geradweg nehmen, dann sollte es gut kommen. Vielleicht. Gehen wir schauen. Hier durch? Genau. Jetzt langsam habe ich so das Reiten ein bisschen besser im Griff. Ja, okay, sage gescheiter nicht zu früh etwas. Hä? Ah. Los, Agro. Ja. Ja. Ist mir schon so viel Mal in den Sinn gekommen. Ich habe noch nie das Gefühl gehabt, dass es eine gute Idee ist, das zu summen. Aber ich habe nicht das Gefühl, dass Copyrights oder so auf summende Menschen gehen. Es ist ja nicht die Melodie, die copyrighted wird. Oder schon? Also wo... Ja, wo eigentlich das Recht drauf behoben wird, sondern auf das Lied, oder? Auf die Melodie. Also ja, die Melodie hat natürlich mit dem Lied Zusammenhang, aber ich habe das Gefühl, dass so ein kurzer Ausschnitt irgendetwas könnte machen, dass das Video gesperrt wird werden. Dann wäre es eher noch das Spiel, wo... Also ja, sie dann würden wegen dem, würden sie es irgendwie sperren, das Video. Aber das hoffe ich mal nicht. Ich würde sehr gerne eigentlich das mit euch teilen. Oh, ein Bäumeli. Hey, aber jetzt komme ich da wirklich nicht mehr... Okay, hier. Ja, aber es zeigt wie im Boden. Jetzt da eine Hölle. Oh, nein. Nein. Mal zurück. Sie haben gar nicht gewusst, dass man so draufkumpen kann. Auf das Ross. Hä? Okay, vielleicht ist es weiter weg. Oh. Okay. Also ich muss in dem Fall eigentlich keine Angst haben, dass Agro irgendwie mal runterkumpen würde. Respektive, wo ich so fähig bin zu steuern. Also ich glaub es. Ja. Yes. Das kommt schon fast ein Rekord. Oh. Ich will da eigentlich lieber schnell, nicht allzu schnell durchlaufen, wo ich finde, es sieht Hammer aus. Okay, Agro schießt drauf. Was ist das? Ist dort etwas im Boden gewesen? Halt. Irgendetwas habe ich gesehen. Ich weiß nicht, vielleicht habt ihr es schon genauer gesehen, was es ist, aber für mich war es recht undefinierbar gewesen und ich habe das Gefühl, es hat sich bewegt. Ja, nur so ein Glühwürmli, oder? Ich glaube es, ja. Okay. Back to the mission. Ja, ruhig. Okay. Ein bisschen schneller gegangen als letztes Mal. Okay. Ich bin da. Okay. Das weiß ich nicht. Ich habe das Gefühl, hier kann man auch überschwimmen. Also es muss doch fast, oder? Oh, es sieht sehr danach aus, als müsste man hier rüber schwimmen. Das finden wir jetzt gleich raus. Yay! Er kann schwimmen. Tatsächlich. Okay. Aber er schwimmt langsam. Oh, ich sehe unter Wasser. Er ist irgendwie gruselig so. Weiß auch nicht. Man sieht so den Boden nicht. Okay, ist das irgendwie so ein Tempo, wo zusammen, oder ja, wo langsam im Verrotten ist? Sag nicht, das riesen. Das ist ja schon nicht das ganze Ding der Koloss, oder? Kein Plan. Ich weiß gar nicht, ob ich hier richtig bin. Ich habe das Gefühl, dass ich da irgendwie rüberkomme. Ah, doch. Oh nein, aber bitte verkack's nicht. Haben ist auf R2, okay. Ah, okay, did it. Ufe. Okay, über. Schneller, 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 schneller. Okay. Ah, okay. Huh. Das hat mich jetzt verdammt angeschissen, nochmal dort zurück zu schwimmen, wo er schwimmt so langsam. Und dann nochmal alles da raufzukommen. Okay. Jump. Dort oben ist es ja schon, oder? Es sieht so roboterisch aus. Ich habe das Gefühl. Ja, grüne Sachen heißt klettern. Es hat das Fähli. Okay, sie haben alle das Fähli. Wieder mal so ein richtiges Biest. Aber auch wieder herzig. Ist so nicht. Aber auch, er sieht ein bisschen aus wie der Gigant aus dem All irgendwie, denke ich mir. So ein Pfeifen. Ja, jetzt erst wieder schauen, wo seine Schwachstelle ist. Ja, das zeigt mir nicht so viel an. Versuche eher ein bisschen sneaky. Ich glaube, jetzt hat er mich da schon gesehen. Ja! Epic Battle Music starts! Okay, zeig mir deine Schwachstelle. Es ist sein Bauch. Es ist sein Bauch. Und ich glaube, ich weiß es nicht. Ich kann mir vorstellen, dass ich muss warten, bis er abschlägt mit dem Ding. Oh, er ist schnell. Nicht, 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 nicht. Oh, Jesus. Ich weiß gar nicht, wie er angreift. Es ist so ein bisschen. Oh! Okay. Eine Runde stampfen, hä? Kann ich schon? Nope. Ich habe das Gefühl, ich muss auf sein Schwert rauf. Nee. Uff. Ja, weil es ist schon dort in der Mitte. Das haben wir ja vorhin selber gesehen, ja. No, no, no. Oh Gott. Aber so komme ich auch nicht rauf. Hä? Wie? Ach du Scheiße. Oh. No. Roll. Itze, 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 Itze. Yes. Ja. Au, aua, aua, aua. Okay. Ich weiss wie. Und dann, ich muss echt genug schnell sein, weil dann kann ich mich oben an dem grasigen Dings dort oben haben. Attack! Okay, da kann ich nämlich noch nicht rauf, aber bei zweiten Attacke sollte es dann gehen. Okay. Ja. Ein Schlag in den Boden könnte sie zum Brechen bringen. Okay. Ein Schlag gegen Boden. Ich weiß nicht genau, was gemeint ist. Ja, jetzt holt er raus und jetzt kann ich nämlich den. Nein, hä? Das ist, Könntest du bitte den anderen Angriff machen, dass ich raufklettern kann? Genau. Nicht der. Junge. Ah. Dort hinger. Oder. Seine Rüstung sieht. Ja. Kannst du noch mal den anderen Schlag machen, bitte? Ich kenne deine Fight Moves. Nein, jetzt ist. Ja. Ich weiß es. Mach bitte den anderen Schlag. Hallo. Ja, bitte mach ne. Mach ne. Danke, danke und jetzt mach auf. Nein, das ist so. Nein, das geht gar nicht. Hab die doch einfach. Jetzt geht's irgendwie wieder zwei, drei Schläge, bis er. Mach nochmal. Den Move, wo ich kann klettern kann, bitte. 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 Bitte, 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 bitte. Nein, er macht den Stecher, oder? Okay, nein, es ist nicht der Stecher. Okay, jetzt gang! Gang! Gang und gang, gang, hab dich! Oh! Oh mein Gott! Okay, muss ich mich jetzt rauf? Ha! Und jetzt? Die Frage ist ja, wie. Wie, hä? Es tut mir leid. Die Frage ist, wie komme ich jetzt rauf, oder? Hab die! Hab die! Hab die! Vielleicht schon hier? Einfach mal rein. Nein. Okay, spannend. Kann man nicht. Ah! Ah! So geil. So genial. Ich sehe einfach nichts, das finde ich weniger genial. Muss ich jetzt ernsthaft unten durchgehen? Wie kann ich, dass mich einmal fallen, dass ich mich unten dran habe? Ja, ich denke es. Ah! So, und jetzt über. Aua. Aua. Oh oh. Oh. Okay, der ist nicht ganz einfach. Jetzt muss ich nämlich wieder auf seinen Schlag warten. Oh, nicht der. Der andere. Hätte ich jetzt Aggro da, könnte ich nämlich easy einfach vom Ross auf ihn draufkommen. Easy, natürlich, oder? Kein Problem für mich. Okay, komm, hier bin ich. Come on! Oh, was ist mit der Kamera los? Ah, mit L2 kann ich es ja wie fixieren, genau. Mach bitte den guten Schlag. Oh, ich hab nicht gedacht, dass der so eine Range hat. Es ist huere knapp, längt selber gut. Okay, jetzt muss ich nämlich. Ist der gegangen? Nein, ich muss gar nicht da dran. Nämlich von hier über den Kumpen. Tu dich nicht zu fest bewegen! Liebes Monster! Ah! Okay, I did it. Ja, jetzt von der Beine. Ach so. Bitte! Oh. Das ist schade, das ist traurig. Wenn ich einmal drauf bin, will ich nicht mehr runterfallen. Da bin ich. Das ist schon geil gemacht. Vor allem als ja, das Schwertchen und der Pfeil. Das macht nicht bis zu mir, oder? Mal, das macht. Oh, Scheiße. Okay, schnell, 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 schnell. Ah! Okay. Okay, jetzt kannst du loslassen. Nein, kannst nicht. Kannst nicht. Hab die, hab die. Kollege. Kollege. Ah! Jetzt. Jetzt. Wenn darf ich überkumpen? Jetzt. Jetzt, oder? Ja. Und jetzt muss ich mich hier einmal fallen. Das zweite Mal fallen. Ah nein, von hier oben über. Ah, okay. Aber ich warte jetzt. Das ist zwar ein bisschen risky wegen der Ausdauer. Aber ich glaube, es geht nicht anders. Ich probiere es. Nein! Ja. Ich weiss. Oder ja, also. Welche Rüstung? Er ist schon die an den Füßen, aber ein Schlag gegen den Boden, was soll das? Eben darum muss ich, glaube, zu seinem Bauch gehen und dort eins hitten, dass er näher am Boden geht. Aber dort muss ich jetzt zuerst mal herkommen. Das ist gar nicht so einfach. Bitte mach einfach den Attack. Ja. Do it! Ist mir nicht das. Die other. Ich jetzt einfach hier drauf, auf den magischen Gong. Ah, ah, aha. Aber ist das gut? Ich weiß es nicht. Ich glaube schon, oder? Ha! Jetzt fast geschafft. Okay, schlag nochmal drauf. Mach jetzt deine Rüstung komplett an Arsch. Hello, Sir. Jedes Mal, wenn er ausholt, er so. Fuck, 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 fuck. Oh. Okay, oder wir können es natürlich auch so machen. Ah, ich hab. Ah! Aha! Jetzt kann ich natürlich da raufklettern. Okay, wo ist die Schwachstelle? Wo ist die Schwachstelle? Nicht. Hab die. Ah! Ich glaube, hier bin ich nicht schlecht. Aber ich will die Schwachstelle wissen. Ist das so blöde Steuerung? Nein, ist es nicht, aber ich komme nicht zu Schlag. Da unten? Ja, genau. Was denn? Tschüss. Nee, auch schon dort oben, oder? Ich sehe es nicht. Okay, wir brauchen eine andere Sicht. Muss irgendwie dort rüberkommen. Falsch Moment! Falsch Moment! No! Okay, aber wir sind schon wieder ein Stück weiter, was das Wissen anbelangt, wie wir den können besiegen können. So ein Haufen Gang. Hier bin ich. Ja. Oh. Ah! Autsch. Das langt nie her. Das langt nie her. Ah. Uah. Ich so haben. Scheiße. Hätte ich das schon vorher gewusst? Das wäre irgendwie noch gäbig gewesen. Okay, lass mich rauf, lass mich rauf. Aber gar nicht raus. Ah, so. Jetzt kommt es dir hoffentlich gut. Es wäre irgendwie mal nachher, dass es irgendwann mal gut wird kommen. So. Ha. Okay. Okay, komm schon. Jetzt aber. Hier bin ich. Hier. Hier. Ich hatte keine Ohren. Ja, es geht nicht so. Schau nochmal drauf. Fest. Du warst im letzten Moment weg. Oh! Oder auch nicht. Aua, das hat weh da. Aua. Du könntest aufstehen. Uiuiui. Ui, ui. Jetzt hau drauf. Yeah. Ah. Eben so längt's mir ja nie. Jetzt sterbe ich noch. Ah. Okay, Concentration. Genau so sieht jemand aus, der konzentriert ist. Also, das ist konzentrierter. Das ist schon besser. Ah, ah okay, was macht das, wenn man da drauf rumläuft? Der hat einen Klang. So eine. Sein Trümmeli. So, ich möchte dich gerne bezwingen. Kannst du bitte einmal draufhauen, aber so richtig fest, so richtig daneben. Jetzt hau schon drauf! Okay, was ich ein bisschen schade finde, ist, dass es selber ewig geht, bis er wieder zum Schlag rausholt. Aber vielleicht bin ich zu nahe gewesen. Nein, ich bleibe nicht stehen, wenn du nicht echt drauf haust. Könntest bitte schlagen. Dankeschön, Dankeschön. Okay, jetzt kommt's gut, jetzt kommt's gut, jetzt kommt's gut. Hab die doch einfach am Dingens nicht. Hau nochmal. Nochmal. Komm. Warum laufst du und schlägst nicht einfach? Kollege! Merci. Ich bin gerollt. I did it! Hab die. Ohne Scheiß, wenn du. Okay. Ich werde noch der erste Mensch, der in diesem Spiel Rage Quit gibt. Ich brauche viel zu lange an einem Koloss. So. Lass mich da rauf. Lass mich. Ich komme einfach nicht so geschlagen mit der Steuerung. Nein, warte. Jetzt! Wenn du mir Schwertli jetzt kannst zeigen, wo ich her muss, wäre ich mega dankbar. Ja, eben schon am Bauch. Oder was? Ja, jetzt gleich. Okay. Ich hab mich doch irgendwo vor einem anderen Ort hergelotzt. Aber okay, es sollte eigentlich drauf gehen. Ah, hab dich. Jetzt hau aus, so fest, wie du kannst. Dankeschön. Nochmal. Bitte sag nicht, er hat mehrere Schwachstellen. Sehr wahrscheinlich schon. And it's gone. Okay, ich hoffe, dass wir irgendwann dann vielleicht ein bisschen schneller vorwärts kommen in diesem Spiel. Hab die, hab die, hab die. Hallo, habe. Dankeschön. He got them schmoves. Ich habe das Gefühl, so rein intuitiv müssen wir weiter rauf. Ja. Wie komme ich jetzt auf einen anderen Arm? Das ist noch so ein bisschen die Frage. Wie im richtigen Moment kommt, oder? Halten Sie sich gut fest. Jetzt! Ah! Oh. Okay. Ja. Jetzt habe ich nicht her wollen, aber es geht ja schon irgendwie. Vielleicht. Vielleicht auch nicht. Mal. Doch, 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 doch. Doch, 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 doch. Mach, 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 mach. Oh, über, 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 rauf. Rauf. Ich will es rauf ist. Okay, gang zurück, Captain. Okay, wenigstens, wenigstens, wenigstens. Ja, aber jetzt geht er den eh ab. Jetzt. Ich habe gar keine Ausdauer mehr. Ja. Ja, okay. Ah, sie, einfach nochmal von unten. Komm, Bus, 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 Bus. Komm, Bus, Bus, Bus. Komm, Bus, Bus, Bus. Oh, oh. Okay, nicht das. Die Frage ist jetzt, kann ich mich hier auch dran haben? Nope. Komm, Bus, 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 Bus. Komm, Bus, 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 Bus. Nicht so. Schaust du überhaupt, wo du her schlägst? So, komm. Bus, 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 komm, komm. Bus, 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 Bus. Hier. Hier bin ich. Hier bin ich. Uh oh. Ich bin gerollt. Ja, ich bin gerollt. Das Spiel hasst mich. Wenigstens schlägt er direkt. Okay, das ist immerhin etwas. So, jetzt Gang und Hab. Gang und Hab. So. Hallo. I wanna be a cowboy. Jetzt renn, renn. So. Ich glaube, in dem Moment geduckt. Durch das habe ich sozusagen einen Speedrun-Move gemacht. Okay. Und jetzt klettere ich echt hier rauf. Okay, ich fühle es, es kommt gut. Ich fühle es, es kommt gut. Ich fühle es, es kommt gut. Komm, komm doch einfach an seinem Pfähli da entlang. Ja. Okay. Und jetzt? Hab die. Wo? Kopf ist ja klar gewesen. Hab die, hab die. Aua. Wollte ihm das antun? Ja, es tut mir leid. Das ist wieder so herzig. Okay, aber einmal habe ich es näher geschafft. Endlich. Endlich. Komm. Okay, nicht mehr ausholen. Aua. Geht er schon zu Boden? Nein. Es tut mir leid. Ich weiss. Die Animationen sind so Hammer. Tut mir leid. Den Ritter wecken. Okay, ich habe wieder viel zu lang gebraucht für einen Koloss. Und da geht er zu Boden. Und jetzt kommen wieder die Dinger. Kann ich von denen abhauen? Ach, oh. Nasty. Das ist lang gegangen. Irgendetwas geht immer lang. Entweder kann man ihn nicht besiegen oder der Weg ist irgendwie mega schwierig. Es kann einfach nicht mal einfach sein. Also ja, es ist auf einfach, aber you got it. Es ist creepy. Vegan! Wo wird der nächste sein? Tell me. Im Land der weiten grünen Felder, rein gleitende, was weiß ich? Weiten gleitende Gräber. Okay. Okay. Cool. Ja, dann würde ich mich an diesem Moment hier verabschieden. Sagen, merci vielmals fürs Zuschauen. Bleibt gesund und habt Sorge. Habt Sorge und bleibt gesund. Und bis zum nächsten Mal. Tschüss.